Jo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Live Universe Video. Heute Nacht kam überraschend die Ankündigung von neuen Update-Contents, die irgendwie noch zu New Horizon gehören. Und wir haben uns das Ganze live im Stream angeguckt mit ein bisschen Live-Reaction, wo es wirklich gerade erst gepostet wurde. Und ich dachte mir, bevor ich das jetzt nochmal komplett neu aufnehme, poste ich einfach den Ausschnitt vom Livestream. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch. Lasst mir auf jeden Fall in den Kommentaren da, was ihr von dem Update haltet. Und das Intro ist ein bisschen cringe. Geht aber nur ein paar Sekunden, danach geht es richtig los und ja, let's go. Developers Note, new update content. Hello Flyfers, today I would like to introduce two new exciting features coming to New Horizon, Housing and Cargo's Assault. Housing is separate from the usual grinding and farming, providing you with fun and creative outlet. You can also face off the best of your PvP skills in the new massive melee, the Cargo's Assault. Please note that visuals, specifics and balance are subject to change before release. All screenshots have been taken from the development build. Ich sollte vielleicht Genshin Impact ausmachen im Hintergrund. Ich merke gerade, das nervt ein bisschen. All screenshots have been taken... Achso, ich habe ja gerade Monitoraufnahme an, lul. Oops. All screenshots have been taken from the development build of the game and may not reflect the final release version. Also im Endeffekt sagen sie einfach, es gibt zwei neue Modis, für die kein Englisch können. Housing-System und Kaigas Assault, ein Melee-PvP-Modus. Aber dazu werden wir bestimmt gleich mehr erfahren. Yay! Housing. There's two types of housing systems which share some similarities, private housing and guild housing. A house is a typically empty space for authorized players to enter and unleash your creativity, hang out with others or show off some prized possessions. Players can purchase a wide variety of decorations and props to place around their house and make it their own. For private housing, there's also separate templates to choose from. Also im Endeffekt, es gibt private Häuser und Gildenhäuser und es ist genau wie bei FlyFPC. Du kannst halt reingehen, deine Freunde einladen, das einrichten, wie du willst und ja, es ist halt einfach ein Housing-System wie in jedem anderen Game, basically. First, let's mention some important notes about the overall system. There are two types of things you can place in a house. Decoration props do not have stats. May be time limited, meaning that the prop disappears sometime after placement. May be limited in quantity, meaning that you only have a certain amount available to place and need to buy more pieces to place more. May have a limit on count, meaning that you can only place up to X amount of this prop in the house. Can be scaled, can be rotated. Also man kann Dekorationen platzieren, die geben keine Stats, sie können zeitlimitiert sein, sie können limitiert sein in der Menge, also dass man mehrere davon braucht, um sie mehrfach zu platzieren. Was irgendwie eine komische Formulierung ist, aber egal. Sie können limitiert sein in der Anzahl, wie oft man sie platzieren kann. Man kann sie skalieren, also größer machen, und man kann sie rotaten, also man kann sie drehen. NPCs, they do have stats, may be time limited, meaning that the NPC disappears sometime after placement, can only be placed once in a house, can be rotated. NPCs haben Stats, sie können zeitlimitiert sein, dass sie halt irgendwann verschwinden, können nur einmal platziert werden und können gedreht werden. Das heißt, du kannst einen NPC an die Wand gucken lassen, damit du sein Gesäß anschaust. Okay. Gala? Gala? Bro? Gala? Bro? Gala? Bro? Warum solltest du einen NPC rotieren? That doesn't make sense. Another common aspect between all types of houses is the preset system. If you'd like to have multiple different looks in a house, perhaps depending on the season or purely your vibes for that day, you can create different named presets that save the placement of your props and NPCs and switch between them at any time. Note that presets are tied to the template or map, which is explained below. Players start off with a limited number of presets, which can be expanded upon using a scroll. Also das heißt im Endeffekt, du kannst dir halt verschiedene Wohnungseinrichtungen sozusagen anlegen und zwischen denen switchen. Also du kannst quasi ein verschiedenes Innenleben dir gestalten und dann je nach Zeit, Tag, Gästen
ändern. Ja, also ich glaube, die denken, dass man damit mehr verzeiht. Also ich wüsste jetzt ehrlich gesagt nicht, warum man das tun sollte. Außer halt wegen den NPCs, wegen den verschiedenen Buffs. Dass du zum Beispiel ein XP-Haus hast, ein Drop-Haus, ein Damage-Haus oder so. Aber ich glaube nicht, dass das so heftig ist. Also keine Ahnung, ich kann mir das gerade irgendwie gar nicht vorstellen. Now let's begin with the personal housing specifics. You can choose from multiple available house templates as your personal space. These templates are not necessarily always a house, but more like differently themed spaces for you to get creative in and match your personal vibe. Of course, you can switch templates at any time. Here's a look at some templates. Also das heißt, dein Haus ist gar nicht zwingend ein Haus, sondern hier ist es zum Beispiel so eine Insel quasi. Oder ein Strand. Interesting. Easiest YouTube upload ever. Beach house template with some decorative props placed. Jo, Bro, da hätte man vielleicht ein bisschen näher ranzoomen können. Ich kann halt nichts erkennen, Alter. Wie wäre es, wenn ihr das Foto nur von noch weiter weg aufgenommen hättet? Am besten geht der Kameramann noch ein Stück zurück, damit man gar nichts mehr erkennt, Bro. Das sieht actually geil aus. Holy shit. Boah. Damn, das sieht actually fire aus. Also das Gras nicht, das Gras sieht ass aus. Noch ein Stück. Also das Gras sieht nicht so geil aus, aber der Wald im Hintergrund sieht actually fire aus. Sieht überhaupt nicht aus wie Flive, to be honest. Damn, das sieht actually cool aus. Forest. Snow House. Da ist ja kein einziges Haus. Das heißt, Housing-System und alle 3 Templates, die sie hier vorstellen, beinhalten kein Haus. Oh, nevermind, hier ist eins. Okay. Templates come in different sizes, meaning that some templates are small, some are medium, and some are large, giving you lots of playing ground to design your dream world. Of course, you can allow friends to visit your house and show off your masterpiece. Damn. Das sieht halt, not gonna lie, das haben sie halt von Genshin Impact geklaut. Es gibt in Genshin Impact legit einen NPC, der genau in so einem Haus wohnt. No joke. Aber okay, passt schon. Alles cool, alles cool. You will also have a special place where you can decorate the interior of a house and allow visitors to leave comments in your guest book. Also es gibt ein Ach so, wait, what? Also, Moment. Ein special place where you can decorate the interior of a house? Ist das nicht der ganze Sinn von einem Housing-System? What the fuck? Also das Innere des Hauses zu designen ist special. What? Und es gibt ein Gästebuch, wo sie Gäste eintragen können. Natürlich haben sie dieses Gilden-Logo genommen, ne? Hätte ja kein anderes sein können, Kappa. Guild housing. Unlike personal housing, guild houses do not have multiple templates to choose from. In fact, guild houses are more like guild ships. This system includes an open world aspect, a Penya aspect, and a PvPvE aspect. Oh Gott, ich hasse PvPvE. Secret Room ist PvPvE. Das ist Trash. A flying guild ship owned by the guild We Love Homes. Damn, ist das eine neue Sendung auf dem Recovery Channel? A flying guild ship, also, that's right. Once your guild owns a house, it'll be flying over Madrigal for everybody to see. There are a few important details to these ships. Also das Schiff existiert dann tatsächlich und man sieht das rumfliegen. Okay. There are a limited number of ships in each server. All ships are displayed on the map and indicate whether they are owned or not. All ships have a manager NPC on them. Sieht man gar nicht. Anybody can fly up to a ship and speak to the manager NPC on it. If the ship is owned, members of the guild that own the ship can immediately teleport to it through the world map or the guild window. If the ship is owned and the owning guild allows external visitors, anybody can enter the ship through the manager NPC on it.
Wow, jeder kann das Gilden Schiff besuchen, wenn man das erlaubt. Also auch reingehen. Das ist actually crazy. Das gab es in FlyFPC auf jeden Fall nicht. If a ship is unowned, it will display vacant ship above it and is available for bidding, explained below. If a ship is owned, it will display the guild's name and their logo if there is one. It is not available for bidding, but will have an artifact placed every 2 weeks which allows other guilds to claim it, explained below. The inside of a guild ship where authorized players can place props and NPCs. Every ship has a 2-week execution period. This means that every 2 weeks the scheduled event will take place, which may differ from ship to ship, depending on whether it is owned or unowned. If a ship is unowned, which will be every ship at first once the expansion is released, the scheduled event is a bidding decision. Unowned ships are available for bidding. By flying up to the ship and speaking to the manager NPC, players may view other bids on the specific ship and place their own on behalf of the guild if they are an authorized guild member, set up through guild rank permissions. The bidding amount must be available in the guild bank, and it is taken out of there, not the player who places the bid. The new owner of the ship will be decided upon the scheduled event at the end of the 2 weeks. Also das heißt, im Endeffekt hast du einfach 2 Wochen, also jedes Schiff hat eine 2-Wochen-Phase, in der man darauf bieten kann und der Höchstbietende bekommt, basically. Und man erkennt es halt daran, dass das Schiff kein Gildenname, kein Gildenlogo hat, sondern eben Vacant Ship oder auf Deutsch wird es dann halt unbemanntes, unbewohntes Schiff oder so wahrscheinlich heißen, irgendwie so, oder unbesetztes. Genau. Und das Geld wird aus der Gildenbank gezogen, also wer auch immer darauf bietet aus der Gilde, der berechtigt ist, muss es nicht zahlen, sondern es wird immer aus der Gildenbank genommen. Aber gut, das ist jetzt eigentlich nicht so interessant. If a ship is owned, the scheduled event is an artifact spawning. This is an important task for authorized members of the guild, as they need to choose an artifact position at some point before this event through the guild window. Placement of an artifact costs a certain amount of penya taken from the guild bank. At the moment of spawning, not the player who selected the position. If an artifact does not spawn, that is, the guild did not set a position or did not have enough penya in the bank, the owning guild loses ownership and the ship becomes vacant and available for bidding over the next 2 weeks. Once an artifact spawns, which is always on the PK channel, the owning guild must defend it from other guilds for a certain period of time. Members of other guilds will be able to see large circles on the world map indicating that an artifact is spawned within the circle's region, but not an exact position. Once another guild finds your artifact, you must prevent them from destroying it by fighting them and defending the artifact. Das ist wohl das Artefakt, schätze ich mal. Damn, sieht actually fire aus. Was ist das? Rises? Ich schätze mal, das ist Rises. Damn, she looking good. She looking Gucci. She got that Gucci look. Ja, also nochmal zusammengefasst. Wenn ein Schiff schon besetzt ist, gilt trotzdem diese 2-Wochen-Periode. Also alle 2 Wochen hat jedes Schiff ein Event. Entweder Bidding, beziehungsweise Bidding Over nach 2 Wochen. Oder halt alle 2 Wochen Artifact War. Und dann musst du quasi das Ding platzieren. Das kostet Penya. Wenn du nicht genug Penya hast, verlierst du dein Gildenschiff einfach automatisch und es wird wieder zum Bieten freigeschaltet. Und wenn du genug Penya hast und dein Artefakt platziert hast, dann können alle anderen Gilden, Members of other Guilds, heißt ja basically alle anderen Gilden, egal, ja, einfach egal, können das Artefakt zerstören. Dann wäre echt interessant, wie viel Leben hat das. Hat man hier noch mehr... Hier haben wir noch ein paar Infos. The owning guild maintains ownership of the... Oh, if the artifact is defended. The owning guild maintains ownership of the ship. The owning guild receives 50% of the placement fee back. Also 50% des Penyas gehen immer verloren, das ist schon mal gut. The owning guild receives various rewards, including tokens for guild buffs, similar to the guild buff event. Guild buff event? War das mit dem... Oh mein Gott, war das mit dem Cashen?
War das mit dem Cashen? Oh mein Gott, no way. The owning guild receives various rewards, including tokens for guild buffs. If the artifact is destroyed, the defeating guild receives ownership of the ship. The defeating guild receives 25% of the placement fee that the previous guild paid, also 75% des Penniers gehen verloren. Und die owning guild receives various rewards, including tokens for guild buffs. Ja, Moment, wieso steht da jetzt die owning guild? Das müsste, glaube ich, die defeating guild heißen, oder? Ich wüsste jetzt nicht, wieso die owning guild da noch was bekommen sollte, wenn sie den Kampf verloren haben. Note that when the ownership of a ship is changed, all the props and NPCs are removed and it is essentially a blank house. The new owners can immediately use their presets if they have any though. Das lässt mich halt fragen, aber was ist, wenn ich jetzt zum Beispiel... Also irgendwie fehlt mir hier, wie man an die Möbel kommt. Das wird nämlich überhaupt nicht erwähnt bis hierhin. Woher bekommt man die Möbel? Kauft man die für Penya? Kauft man die für Cashop? F-Coin? Woher bekommt man die ganzen NPCs und Möbel und so? Das wird ja halt überhaupt nicht erwähnt, habe ich das Gefühl. Also den Teil haben sie irgendwie conveniently ausgelassen, wie man denn an diese ganzen Möbel und so überhaupt rankommt. Das steht hier irgendwie gar nicht dabei. Aber okay. A new realm versus realm battle. The new PvP mode is finally here in the form of Kaiga's Assault. This is a new realm versus realm RVR type of PvP mode where two teams compete against each other in a massive battle. This is an RVR battle which occurs every week at a specific time with a maximum of 200 participants. Players will fight a damage tug of war on Kaigas with various mechanics present. Participation and entry. To participate and enter the game mode, players must speak with the NPC Kaiga's Assault Manager in Central Florine. Upon entry, all players will gather in a waiting area until everyone has joined. Players will then be randomly assigned to either the white or the black team in preparation for the battle. Das ist halt straight up von Flive Legacy genommen, Alter. Das ist halt straight up Flive Legacy. A player's team is indicated with an image title above the player's head. Once players are teleported to the team waiting area, a 1-minute preparation timer will begin ahead of the battle. White and Black Team. Ja gut, also im Endeffekt einfach ein PvP-Modus mit 200 Mitgliedern und es ist gildenunabhängig, also kein Guild War, sondern einfach egal, jeder kann anscheinend joinen. Weil die Frage ist, sind dann einfach die 201. dran? Und hier steht auch nichts von einer Fee, oder? Steht nicht da, dass es Geld kostet. Also anscheinend einfach die 201. Battle Procedure. Kaigas, the main boss, will appear after some time, inviting players to engage in a tug-of-war type of battle based on damage dealt. Each team starts out at 50% damage and the value will update as the battle progresses. Und der heilt sich dann auch, oder was? Oder wie? Oder was? Oder wie? Also das ist das neue Ding. Waiting Room. Das sieht einfach aus wie der Guild War. White Team, Black Team. Ach so, nevermind, das ist zeitgleich im... Oh, okay, jetzt habe ich es verstanden. Okay, nevermind. Es gibt einen Kaigas für beide Teams. Ich dachte, beide Teams haben einen Kaigas, Leute. Okay, jetzt macht es mehr Sinn. Okay. 200 Leute in einem Raum, die auf einen Boss einhauen. Was könnte da nur schief gehen? Flashbacks to Halloween World Boss Event. Was könnte da nur schief gehen? Nothing, probably. Layout is subject to change prior to the release. Das ist Kaigas We Back Baby. Kaigas We Back Baby. Das ist sogar Kaigas Höhle. Damn. Irgendwie sieht er kleiner aus als früher. Ja, okay, das Bild erklärt es auch nochmal deutlich besser. So hätte man es auch sofort verstanden. Aber ja, du hast quasi einen Kaigas
Und quasi das Team, das mehr Damage macht, hat halt dann, ja, also es ist halt wie bei der Damage Scale von den, wenn du in einer Party bist mit anderen Leuten im Endeffekt. Und das verändert sich halt je nachdem, welches Team im Endeffekt mehr Schaden macht. Die einzige Frage ist, was bedeutet hier 1, 2, 3, 4, 5? Was bedeutet 1, 2, 3, 4, 5? Artifact. Achso, ich glaube, so weit sind wir noch nicht, oder? Ich glaube, das kommt wahrscheinlich noch. Ah ja, so weit sind wir noch nicht. Around Kaigas, there are 5 artifacts which can be attacked by players of either team. Once a team defeats an artifact, they will gain a buff specific to that artifact which increases the damage dealt towards Kaigas. Note that all artifacts start in a neutral state indicated by the color of the aura surrounding them. Neutral is yellow, white is white, and black is black. Kann man das dann auch wieder zurückklauen? The level of the artifact buff provided for a team depends on the number of artifacts they have conquered. 10, 20, 30, 40, 50. Für jedes Artefakt 10% Damage. Note, the buff values are subject to change for balancing purposes. While conquering artifacts to raise the overall damage of your team is important, an important aspect of this game mode is preventing other players from being able to reach their full damage potential. Teams may employ PK as a part of their strategy, stopping players of the opposing team from defeating artifacts or dealing continuous damage to Kaigas. As a player dies repeatedly, their respawn timer will increase with each death. You do not lose experience upon dying in the Kaigas Assault area. Junge, Alter. Ach komm, nee. Ach komm, nee. Ach komm. This wraps up the basic introduction to Kaigas Assault, and we will continue to improve this piece of content as time goes on. We hope you enjoy it. We will continue to strive to make a more enjoyable Flive universe that everybody can enjoy. Thank you. Okay. Gut, dass wir noch 5-mal das Wort Enjoy reingeknattert haben, falls wir nicht von selbst drauf kommen, dass man das enjoyen könnte. Kappa. Also mein Problem, warum ich gerade auch nee gesagt habe, ist dieser letzte Teil hier. Also ich glaube, an sich wäre das ein cooler Game-Mode, vor allem wenn die Teams random zugewiesen werden. Also wirklich true random, sodass keiner beeinflussen kann, in welches Team er kommt. Weil selbst dann könnte man es beeinflussen, indem man einfach AFK geht oder so und nicht mitmacht. Dann könnte man trotzdem dafür sorgen, dass das andere Team gewinnt oder so und trotzdem seinen Freunden dann helfen oder so. Also einen gewissen Einfluss könnte man trotzdem drauf nehmen. Aber mein Problem ist, that everybody can enjoy, apart from PvE players. Ja, das Problem ist halt, ich dachte jetzt, das wäre actually ein PvE-Modus, aber ja, stimmt schon, es stand ja PvE, PvPvE und hier steht im Endeffekt, du kannst quasi die anderen Spieler aus dem anderen Team einfach umbringen, um sie daran zu hindern, Schaden zu machen oder Artefakte einzunehmen. Und das heißt, basically, das Erste, was jedes Team tun wird, ist probieren, so viele wie möglich von den anderen umzubringen, dass die halt logischerweise kein Damage machen können. Weil wenn sie tot sind, können sie keinen Schaden machen. Und du musst sie ja, in Anführungszeichen, nur immer öfter töten, dass sie irgendwann quasi gar nicht mehr respawnen. Also irgendwann tötest du sie und sie müssen 1 Minute warten. Und wenn dann irgendwann mal alle tot sind, also alle in Anführungszeichen, ich meine, es sind 200 Leute, also ich meine, so genau wird man das nicht, also ja, wird nicht so leicht sein, schon klar. Aber theoretisch wird quasi, letztendlich wird es so gespielt werden, also steht ja auch, wie lange geht es überhaupt? Stand es dabei, wie lange so ein Ding geht? Also hier steht 2 Minuten left, aber es wird ja wahrscheinlich länger als 2 Minuten gehen, würde ich jetzt mal vermuten, aber ich glaube, eine Zeit habe ich nirgendwo gelesen. 1 Minute Preparation, na, ich glaube, wie lange es geht, stand nicht dabei. Na, sagen wir mal wahrscheinlich irgendwas zwischen 5 und 20 Minuten ist, denke ich mal, realistisch. Also länger als 20 glaube ich jetzt nicht. Und kürzer als 5 auf jeden Fall auch nicht. Also wahrscheinlich 10 bis 20 vermutlich oder so. Ja, du wirst halt erstmal nur auf die anderen losgehen, um vor allem die ganzen Schwachen schon mal zu killen, dass die schon mal lange respawnen, weil viele Schwache können ja auch Schaden machen und so. Also wirst halt einfach mal probieren, so möglichst alles einfach zu killen. Es wird auch schwierig, eine Strategie zu entwickeln mit 100 Teammates, also mit 99 Teammates basically. Aber ja. Es wird wahrscheinlich darauf hinauslaufen, dass man sich einfach nur gegenseitig die ganze Zeit killt und eher gegen Ende, wenn man merkt, okay, die Zeit wird jetzt langsam knapp, dass man sich dann auf den Damage konzentriert. Oder man sagt halt, okay, die Blades gehen auf den Damage und die Ranger und Psys oder so probieren PvP zu machen.
Jetzt ist die Frage aber auch, was bekommt man dafür? Red Chips, Blue Chips, Power-Ups? Stimmt, Belohnungen. Tatsache. Hold up. True, Belohnung wurde auch überhaupt nicht erwähnt. Hold up. Kann ich mich auch nicht erinnern, dass ich irgendwas von Belohnungen gelesen habe. Mhm. Da steht nichts von Belohnungen tatsächlich. Ja, also so ein paar wichtige Punkte haben sie auf jeden Fall ausgelassen. Also die größte Frage ist, wie kommt man an die NPCs, die Effekte haben fürs Housing-System? Ich sag mal so, das sind die Sachen, die Effekte geben. Also wenn man die Möbel für Cash-Up kaufen muss, ist egal, weil die haben eh keine Effekte. Das ist dann wie CS im Endeffekt. Oder wie Fashion. Und das andere wäre halt die Frage noch, was kriegt man von dem Artifact War? Was sind die Belohnungen vom Artifact War? Oder von, wie heißt das jetzt? Das heißt ja nicht mehr, nee, das ist ja nicht der Artifact War, das ist Realm versus Realm. Ist einfach just for fun. Brother, just for fun is ass. Wir wollen Belohnungen. Just for fun is ass, bro. Also im Endeffekt kann man sagen, alles, was sie hier vorstellen, ist PvP. Alles, was sie hier vorstellen, ist PvP bis auf Personal Housing. Also Personal Housing ist logischerweise nicht PvP. Kommen Leute in dein Haus und bringen dich um. Junge, stell dir vor, du könntest bei anderen Leuten einfach ins Haus gehen, die chillen so mit den Bros und du gehst einfach rein und bringst alle um, Alter. Und raubst sie aus. Scheiße, das wäre wahrscheinlich das Beste an dem ganzen Ding. We hope you can enjoy personal housing, Mr. Spielestein. Also ich hoffe, da kommt noch was, weil das ist ja reines PvP, Alter. Also ich meine, beim Artifact War werde ich schon mal mitspielen auf jeden Fall. Aber ja, keine Ahnung. Also eben, Belohnungen wären echt interessant und wichtig zu wissen, ob sich das lohnt. Und ja. I'm not gonna lie, es klingt gar nicht so schlecht und es ist tatsächlich wirklich mal was Neues, das es so noch nicht gibt. Muss man ihnen wenigstens mal lassen. Aber ja, wird halt die meisten Leute nicht so sehr begeistern, weil die meisten Spieler halt einfach kein PvP spielen. Was halt irgendwie etwas ist, was die Entwickler von dem Spiel nicht so hundertprozentig verstehen.